Howdy, Partners. Es geht munter weiter bei Fallout New Vegas. Und die Sierra Madre haben wir hinter uns lassen. Gott sei Dank. Dafür haben wir jetzt eine Begleiterin. Miss Casey. Sagst du was? Nein. Du kannst mal neue Hosen anziehen. Gib die dir her. Hey. Wer ist hey? Bist du hey? Ich nix hey. Ich geh jetzt. Mensch, nein, ich bin fort. Halt besuchst. Hey, pass auf, Casey. Ich Rutenheim. Wir haben doch noch jede Menge Missionen, tät ich sagen. Wo spricht dann? Verlass dich auf mich. Die Unterlagen, wo sind die? Die Unterlagen beim Waffenschieber, kann ich sehen? Ja, mir noch. Hey, Waffenschieber, altes Haus. Hat Unterlagen? Hallo, potenzieller Kunde. Oder da drin. Könnte sein, oder? Oder wenn ich da einbrich, meckert da einer. Das sehen wir gleich. Kammer verloren. Soll das heißen? Casey, pack den Schießprügel aus. Hat du einen? Schon, oder? Kann man warten. Die bösen Jungs werden uns nicht kommen sehen. Die bösen Jungs, wo sind sie denn? Da drin. Hat er uns gesehen? Noch nicht, oder? So, die Karten noch, eh? Da hinten irgendwo. Da im Konoba. Hey, Waffenschieber, wie schaut denn aus? Ah, kann ich gerade gar nicht brauchen. Ah, so flippt der nicht aus. Wo treibt denn Sie schon? Smile fort. Du willst also nach den Regeln spielen, was? Er ballert da. Er ballert, wird erschossen. Casey, geh weg da. Da spritzt das Blut so gut. Du Kruzifix. Schädel aber. Tja, los. Zum Streiter fliegt. Einen Sieg. Jetzt hätt ich gemeint, die Buben sind brav. Lasergewehr. 9 Millimeter, haben wir, oder? Sind die Unterlagen, sind die da drin? Herunterladen. Lad runter. Bumm, wir haben's. Passt schon. Mehr wollt ich gar nicht. Meine Aufnahme läuft, gell? Immerhin. Oh, Scheiße. Ein Waffenschieber. Bist du ein Lord? So, scheißt da einer? Nein. Der stramme Strahler, den hab ich auch. Was ist denn, Casey? Kennt du meinen strammen Strahler? Ja, wenn der mal strahlt, dann muss ich die retten. Do en Schwanz daheim? Nein. Beim Klauen erwischt. Das hatte ich schon wieder vergessen. Ja, dann sagen wir, zischen ab. Bevor die da schlagen. Hey! Wer ist hey? Captain Hey! Ja, der Captain Adios. Der Trottel. Ich weiß nicht, das sind die Typen von der RNK, die da umniert. Dann treten wir mal aufs Gas. Da hat wohl jemand seine Chips wohl zu früh eingepackt. Was war das, ein Knaller? Der ist aber klein. Ein blödiger Knaller. Du, sag mal. Die haben da eine Kampfrüstung. 2600, warte mal. Nimm die mit. Ich mein, tot sind sie schon. Da kannst du sie ausziehen. Toter, wo warst du? Da liegt er rum. Ohne Arm, pfui Deiwel. Jagdgewehr, verkauf ich auch noch. Hey, Waffenschieber. Mein bester Freund. Der hat was. Willkommen, Sir. Und ich bin. So, Deckel hat er, 335, zefix. Aber wir tauschen einfach. Bei der Jagdgewehr. 308. Dann nehmen wir die Munition. Die brauchst du. Bei der 44, oder? Sonstiges. Meinen Goldbarren hat er noch, gell? Für die Jagdschrotflinte, die hab ich, oder? Er reduziert die Streuung. Der möcht Geld von mir, kann er vergessen. Die Rüstungen kann er haben. Lasergewehr. Fokussieroptik. Erhöht den Schaden. Nimm das. Der sonstige Schrott, nimmt irgendwas? Leere Spritzen, weg damit. Die 50er, die brauch ich nicht. 5 Millimeter haben wir auch nicht. Ja, Raketen, die hab ich genug schön. Wie viel möchtest du haben? 10? Nimm 12. Passt schon. Den Rest hab ich wieder drauf. Schauen Sie bald. Und schauen Sie bald wieder vorbei. Ja, pass auf. Mit diesem Krempel kann ich meine Waffen nachbessern. Aha, jetzt is besser. Passt. Bleibt es auch? Bleibt schon, oder? Und mein Lasergewehr wird auch modifiziert. Schaden 20. Schaden 23. Bumm, passt schon. Ja, pass auf, Casey. Wir sausen jetzt. Wo wollt denn ihr hin? Mit den Unterlagen. Zum McLafferty. Und die war ja, wo waren die? Bei der Karawane. Ellis McLafferty. Er, der Lumpensammler. Ellis McLafferty. Is die, die da in dem Bett liegt? McLafferty tritt schon wieder Ärsche. Passen Sie bloß auf. Hol mich, du. Arschtritt kann da gleich um. Ellis? Willkommen zurück. Deine Unterlagen. Die Waffenschieber fordern Rache für den Mord an ihren Leuten. Ich verrate sie nicht, aber seien Sie da draußen vorsichtig. In nächster Zeit können wir Ihre Baupläne sicher nicht verwenden. Nicht gerade das, was ich mir vorgestellt hatte. Hier, Ihre Bezahlung. Sehr gut. Gelegentlich kann es sich als profitabler erweisen, die Konkurrenz einfach aufzukaufen. Hierbei handelt es sich um so einen Fall. 500 Kronkorken, jawohl. Also, bloß noch was. Hat er noch was? Wir hätten da tatsächlich was. Ein Prospektor kam vor kurzem hier durch und hat eine Menge Kronkorken für Vorräte ausgegeben. Bei näherer Betrachtung stellten sich diese Kronkorken als brandneu heraus. Das ist ein Problem. Wahrscheinlich kommen sie aus der alten Sarsaparilla-Abfüllanlage. Gehen Sie hin, finden Sie die Kronkorkenpresse und machen Sie sie untauglich. Eine Kronkorkenpresse. Aha. War mir eine... Die kann der brauchen. Ich hab gehört, dass wir mächtig Verstärkung kriegen, um bei der Zivilisierung der Territorien zu helfen. Hier, der Depp. Der Vault 3. Aha, da drüben. Bonnie Springs. In Goodsprings. Wir werden nur schauen. Da waren wir schon lange nicht mehr. In Primm. Gibt da hinten noch irgendwas? Weiß gar nicht, oder? Da hat ein Riesengebiet. Und da war dann noch was schön. Bunker der Versprengten. Vault 22, da waren wir schon drin. Das ist das Add-on, oder? Die Nordpassage. Das waren die Rumser. Nelson. Das war die Sierra Madre. Ja, wo war denn? Warte mal. Da war doch mal. Wie hat denn das geheißen? Black Mountain. Was gibt denn da? Da war ich noch nicht. Komm, wir fliegen mal nach Black Mountain. Mal schauen, was da los ist. War das eine Riesenbasis? Es gibt zumindest Feinde. Und Radioaktivität. Pass auf, Red Axe und RadAway. Die pfeift eine. Kann ich auch mit Platzpatronen schießen? Wie schön doch. Ein Mutant. Der braucht e Watschen. Also der Typ liegt. Haben die was? Nein. Grad den Vorschlaghammer. Ein Lager der Mutanten. Jetzt wird getanzt. Ah, hier doch. Das Bein vom Mutantenschwein. Du willst also nach den Regeln spielen, was? Casey, wart einmal. Ich schick dir noch. Na gut, liegt schon. Hat die Sandalen geschossen. Ameisenfleisch. Kann er selber fressen. Hey, der Mutant, wie schaut's denn aus? Oh. Der schmeißt irgendwas. Genau rechtzeitig zu deinem. Sollte vielleicht mal eine Wasserpistole benutzen. Hey, der Schuss ging zwischen die Rippen. Alter, viel Schaden machen net, gell, die Buben. Soll mir ganz recht sein. Und was haben die gehabt? Nix. Kronkorken, jawohl. 290 sind 290, tät ich sagen. 260, passt. Wart einmal. Der sollt ich mitnehmen. Der, ich Depp. Kann ich eingeschoben. Patronen und die Minigun, die kann ich behalten. Hey, du hast meine Sendung gestört, Dummdumm. Dafür sollte es zwar einen guten Grund geben. Was ist also los? Hey, bissel Dummdumm. Ach, danke. Es macht immer Spaß, mit den eigenen Fans zu sprechen. Moment mal, ich muss eben noch was erledigen. There's an intruder in the dish hut. Get over there and kill whoever it is, you fools. Babe, was für ein Problem hast du? Aha, da gibt's noch mehrere. Hinauf zum Mutantenfest. Ein Nachtvolk-Anführer. Von da oben. Pumpt noch voll mit Blei. Kann ich gerade gar nicht brauchen. Dieser schlampige Song. Jawohl. Hab ich gscheit ins Kreuz gschossen, gell? Dann springt er. Und da herum haust des Nachtvolk, oder wie? Hat einen Raketenwerfer schon? Ein Heckenschütze, aha. Is des der einzige? Und die Bombe schlug ein. Hey, wart einmal. Kurze Trinkpause. Hoppala, ein Scott brauch ich, ja. Abhängig, geht noch. Eine Martini brauch ich, Nick. Der stramme Strahler. Der is jetzt nur so. Zeit für eine Revanche. Hier, der Depp. Ein Schädel gehaut. Seht ihr, da hängt er. Im Turm drin. Eine Steuerkonsole, was is denn? Annabelle. Wobei, nimm die mit. Und? War was? Nein. Vielleicht später noch was aktivieren. Im Sendegebäude, schaut do aus. Aha. Ein Leiterterminal. Soll nix heißen, gell? Meistens krieg ich's nicht auf. Hat gescheitert. Auf ganzer Linie. Da is ein Terminal. Möcht ich probieren. Ja gut, drauf gschissen. Der Heavy? Aa nix. Also, okay, is die Anzeige da gleich? Da geht nix. Halt im Lagerhaus. Ja, da im Lagerhaus, da sammeln se alles schön. Oder am Tor schön, im Karussell. Da brauch ich einen Key. Scheiße. Ein Gartenzwerg. Der schönste seiner Art. Nuka-Cola Victory. Wo is die für ein Gesöff? Könnten Sie mir bitte sagen, wo ich Herrin Tabitha finde? Danke. Laut meinem internen Chronometer sind 6 Jahre, 52 Tage, 40 Minuten und 13 Sekunden vergangen, seit ich Sie das letzte Mal gesprochen habe. Ich hoffe, dass sie sich nicht einsam fühlt. Nicht einsam fühlen, wart einmal. Die is doch weg, nicht, oder? In der Reisekoffer. Ja gut, außer Klump haben die noch nix mehr. Und für die Truhen brauchst du en Key. Scheiße, woher krieg ich den Key? Rhonda. Rhonda? Bist du das? Das stimmt, Herrin Tabitha. Oh Gott. Ich habe Sie so vermisst. Ein Transgender, schön. Dieser Fremde hat mich wieder in Ordnung gebracht. Ist er ein Freund von Ihnen? Ich weiß nicht, wie ich dir dafür danken kann, dass du Rhonda zurückgebracht hast, Fremder. Hier, nimm das. Ich brauch das nicht mehr. Ein Key, aha. Ich weiß nicht. Es ist schon so lange her, dass ich Rhonda verloren habe. Ich bin nicht sicher. Herrin Tabitha, gehen wir. Unsere Reise hat sich sehr verzögert. Und? Aber wenn wir uns beeilen, können wir die verlorene Zeit gut machen. Kommen Sie. Also Casey, brauchst nicht wundern. Ist gerade ein Transgender-Mutant. War eine Aufgabe, ja gut. Kleinkalibergewehr. Brauch ich grad nicht. Patronen, immer gern gesehen. Und ein zusammengerosteter Grill, schön. Drauf kannst du deine Bratwurst machen. Hey, Transgender-Mutant, wo gehst denn du hin? Hab ich dir mal gesagt, das war's mit Black Mountain, oder? Mehr war das nicht. Was ist denn das da drunten? Bonnie Springs. Vault 3, pass auf. Schau mal da.